Hast du schon Viktoria? Los, Tobi, gib Stoff. Und wenn ich dir ein bisschen Geld gebe, kannst du mich dann von zu Hause abholen, Anne? Kannst du auch machen, wenn es dir besser ist. Gib Stoff, Tobi, gib Stoff. Kannst du auch machen. Ja, weil wir halt so lange wach sind und dann kann ich nicht so lange schlafen, willst du? Ja, ja. So. Was hast du so alles, Team? Fertig. Ah, und da geht's wieder los.